mcb kollega parodie ich trage prada sonnenbrille ich laber kreutes zeug wenn ich mit der zwille mit der schleuder ziele und in meinem beutel ist weißes koks und du weißt es kooker und das sich auf dem sofa ziehen durch ein bisschen jährlich und ich hatte mal den jubel mit dem kleber häschen persönlich als er noch lebte kollega ist der typ der immer nach reichnung drum strebte bis die erde bt